Deswegen vielleicht kommt ja auch mal was von uns. Also so bestimmt müssen wir nicht dafür lösen. Aber ich brauche nicht. Ich stehe da auch gut. Ich sage aber auch, genau, weißt du, wenn die Frau mit so einer ja, mein Enkel kann das. so eine Reise. Ich mit einem auch. Mit sowas normal rausfahren. Habt ihr eine Rohre? Nein, da kommt blau. Ja? Ja,